Sugar Bear! Ja, die sind so unkonzentriert momentan. Die sind noch etwas wirr. Sie, da traust di was. Ihr müsst jetzt Zugabe schreien, hallo. Bitte, geht ja. Ah, die wollen noch was hören. Okay. Dann spielen wir das Holz vor der Hüttenwirt. Das ist das Holz vor der Hüttenwirt, das ist das Holz vor der Hüttenwirt.